Was gibt's hier für Beschwerden, Spirit? Genau, Houdini, zeig ihm mal, wo der Pfeffer wächst. Und hier, da beschwert sich ein Milo. Wo beschwerst du dich, Milo, jetzt? Was passt dir jetzt nicht? Willst du mitmischen da drüben in der Fight Arena? Oh ja. Also man muss sagen dazu, die haben eben gefressen alle Welpenmilch und hatten dann noch ein bisschen Vergnügen bei Nova für ein paar Minuten, also mit Muttermilch. Die haben also überhaupt keinen Grund, hier rumzuplärren, würde ich mal behaupten. Und da hinten liegt ein kleines Würstchen, das können wir gleich mal wegmachen. Man sieht, die Welpenmilch bringt ganz schön Dünnschiss hervor. Leider. Vorher hatten sie schöne feste Würstchen mit der Muttermilch alleine. Jetzt haben wir halt Dünnschiss. So ist das.